Adri und ich bin Lazaro. Zusammen gründen wir die Zigarrenmanufaktur Dresden. Wir wollen den deutschen Zigarrenmarkt mit hochwertigen Longfelder-Zigarren aufmischen. Edle Zigarren, gefertigt nach kubanischer Tradition in deutscher Qualität. Lazaro ist waschechter Kubaner und Spezialist für die Herstellung von Longfelder-Zigarren in reiner Handarbeit. Er arbeitete schon in den Zigarrenmanufakturen Arche Gutmann und Patagas, welche auch die weltberühmten Marken herstellen. Hecho totalmente a mano. So werden auf Kuba traditionell seit schon 500 Jahren Zigarren gefertigt, in reiner Handarbeit. Auch haben wir uns diese Tradition verschrieben. In unserer Schauwerkstatt könnt ihr mir bei Zigarrendreh auf die Finger schauen. Darüber hinaus zeige ich mein Handwerk auf Veranstaltungen und gebe Zigarren-Workshops. Derzeit bereiten wir eifrig unsere Geschäftseröffnung vor, um die Produktion einer kleinen Serie aufzunehmen. Die Eröffnung ist für Sommer geplant. Dafür brauchen wir noch, so ist es ja meistens, finanzielle Unterstützung. Diese soll einerseits für die Ausstattung der Manufaktur genutzt werden, aber auch andererseits für eine weitere wichtige Sache, die uns am Herzen liegt: der direkte Einkauf des Tabaks von Kleinbauern aus Nicaragua. Wir möchten einfach wissen, woher unser Rohstoff kommt, wie er angebaut wird und wer ihn anbaut. Neben der Qualität des Rohstabaks müssen auch die Arbeitsbedingungen der Bauern stimmen. Fair und sozial müssen sie sein. Für die Umsetzung unserer hohen Anforderungen stehen wir den Bauern mit Unterstützung zur Seite, mit Beratung, aber auch durch faire Bezahlung. Und jetzt kommt ihr ins Spiel. Unterstützt uns bei unserem Vorhaben. Eure Fragen, Wünsche und Tipps sind bei uns sehr willkommen.